مين إلا أهل الخير يرفعوا البنيان، مين إلا أهل الخير يرفعوا البنيان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seid herzlich willkommen zu dieser weiteren Lektion aus dem Buch Die Zusammenfassung von Abdullah al-Harari, rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Insha'Allah werden wir heute dort weitermachen, wo wir vergangene Woche aufgehört hatten, nachdem wir den Teil der Erklärung des ersten Teils des Glaubensbekenntnisses erläutert haben und nun weitermachen mit dem zweiten Teil des Glaubensbekenntnisses und seiner Bedeutung. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد طه الأمين وأشرف المرسلين وحبيب رب العالمين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة والدين. Wahrlich Dank und Lob gebühren Allah, dem Erhabenen, der nichts und niemanden ähnelt und nichts und niemanden braucht, welcher ohne Ort und ohne Richtung existiert. Und As-Salah und As-Salam sei für seinen Liebling, den Gesandten Gottes Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und ich erinnere mich selber und ich erinnere euch zu Beginn unserer Lektion an die aufrichtige und reine Absicht Lillah subhanahu wa ta'ala, dass wir beabsichtigen, diese nützlichen Worte zu hören, um von Allah, dem Erhabenen, dafür großartige Belohnung im Jenseits zu erhalten und dass das Wohlgefallen Gottes uns zuteil wird. Der Verfasser, möge Allah subhanahu wa ta'ala ihm gnädig sein, sagt: Die Bedeutung von Ich bezeuge, dass Muhammad der Gesandte von Allah ist, lautet: Ich weiß, glaube und bekenne, dass Muhammad der Sohn von Abdullah, Sohn von Abdul Muttalib, Sohn von Hashim, Sohn von Abdu Manaf, vom Stamm der Quraysh, Gottes Diener und Gesandter zu allen Menschen und Djinn ist. Der Verfasser beginnt jetzt hier mit der Erläuterung des zweiten Teils des Glaubensbekenntnisses, also ich bezeuge, dass Muhammad der Gesandte von Allah ist, und sagt, dass die Bedeutung von ich bezeuge, dass Muhammad der Gesandte von Allah ist, lautet: Ich weiß, glaube und bekenne. Dieses ist die, wie wir es auch im ersten Teil des Glaubensbekenntnisses gehabt haben, so ist die Bedeutung von ich bezeuge, ich weiß, glaube und bekenne. Ich weiß, also ich bin der Kenntnis, ich glaube, also ich bin auch der festen Überzeugung, also ich akzeptiere in meinem Herzen, was ich weiß, und bekenne, also spreche es auch mit der Zunge aus, was das Muhammad der Gesandte von Allah ist. Das Muhammad, und zwar jener Muhammad, der Sohn von Abdullah ist, welcher der Sohn von Abdul Muttalib ist, welcher der Sohn von Hashim ist, welcher der Sohn von Abdu Manaf ist, dass dieser Muhammad mit dieser Abstammung, welcher vom Stamm der Quraysh ist, dass dieser Muhammad der Gesandte von Allah subhanahu wa ta'ala ist, dass er der Gottesdiener von Allah subhanahu wa ta'ala ist und dass Allah, der Erhabene, ihn gesandt hat zu der Gesamtheit der Menschen und aller Djinn. Dann sagt der Verfasser weiter, dazu gehört, dass er in Mekka geboren wurde, dort das Prophetentum erhielt, nach El-Medina auswanderte und dort beigesetzt wurde. Hier gibt der Verfasser einige zusätzliche Informationen, die dieses beinhaltet. Denn wenn wir sagen, dass man bezeugt, dass Muhammad der Gesandte von Allah ist, so beinhaltet dieses, dass man bezeugt, dass dieser Muhammad, welcher in Mekka geboren wurde
und welcher dort das Prophetentum erhalten hat, also zum Propheten geworden ist, also die erste Offenbarung erhalten hat, als er sich aufgehalten hatte, in Mekka einheimisch, als er in Mekka einheimisch gewesen war, dass er später nach Al-Medina ausgewandert ist, diese Stadt, welche sich nördlich von Mekka befindet, und dass er dort gestorben ist und dort beigesetzt wurde. Dass dieser Muhammad der Gesandte von Allah subhanahu wa ta'ala ist. So sagt der Verfasser weiter, das beinhaltet auch, dass er in allem, was er berichtete und von Allah verkündete, wahrhaftig ist. Für dieses beinhaltet natürlich, dass der Gesandte Gottes Muhammad alaihi salatu wassalam in all den Angelegenheiten, welche er berichtet hat, welche er verkündet hat, darin wahrhaftig gewesen war. Berichte über zum Beispiel die vergangenen Völker, Berichte über Ereignisse, die in Zukunft geschehen werden, Berichte über Angelegenheiten, welche erlaubt und Angelegenheiten, welche verboten sind, dass in allem, was er berichtete und von Allah verkündete, wahrhaftig ist und niemals einen Fehler begangen hat und natürlich auch niemals gelogen hat. Da sagt der Verfasser weiter, dazu gehört die Bestrafung im Grab, also zu den Angelegenheiten, die der Gesandte Gottes Muhammad sallallahu alaihi wasallam berichtete, gehört die Bestrafung im Grab, die Belohnung im Grab, die Befragung durch die Engel Munkar und Nakir, die Auferstehung auf Arabisch Al-Ba'ath, die Versammlung auf Arabisch Al-Hashr, der Tag des jüngsten Gerichts auf Arabisch Al-Qiyamah, die Abrechnung auf Arabisch Al-Hisab, die Belohnung auf Arabisch Al-Thawab, die Bestrafung auf Arabisch Al-Azab, die Waage Al-Mizan, die Hölle Al-Nar, die Brücke Al-Sirat, das Becken Al-Haud, die Fürbitte Al-Shafa'a, das Paradies Al-Jannah und dass die Muslime mit den Augen im Jenseits Gott, den Erhabenen, ohne Ort und ohne Wie und ohne Richtung sehen werden. Das heißt nicht, wie das Geschöpf gesehen wird. Erstmal bis hierhin. Für der Verfasser, Allah möge ihm gnädig sein und ihn hoch belohnen für all dieses, was er getan hat für die Muslime durch die Verbreitung des islamischen Wissens. Er berichtet, dass zu diesem, was der Prophet verkündete und was er berichtete und von Allah verkündete, dass in all diesem er wahrhaftig gewesen war, dazu gehört die Bestrafung im Grabe. Der Prophet alaihi salatu wassalam hat in zahlreichen Aussagen über die Bestrafung des Grabes gesprochen und über unterschiedliche Arten der Bestrafung, die es im Grabe gibt. So sind wir dazu verpflichtet, an die Bestrafung im Grab zu glauben. Sogar im edlen Koran sind Bestrafungen des Grabes erwähnt worden. So sind wir verpflichtet, an das Ereignis der Bestrafung im Grab zu glauben. Wer wird im Grabe bestraft? Diejenigen Menschen, die verantwortliche Ungläubige sind. Und einige großsündige Gläubige, die zwar als Gläubige verstarben, aber großsündig gewesen waren, verstorben sind, ohne sich von diesen Sünden zurückzubekehren. Einige von ihnen werden bestraft, aber auch nicht alle von ihnen. So gibt es einige der Gläubigen, die großsündig waren, welche verstorben sind, ohne Reue von ihren Sünden begangen zu haben, beziehungsweise verrichtet zu haben, aber ihnen wurde von Allah vergeben. Ihnen wird von Allah vergeben. Ihnen wird von Allah vergeben werden in der Zukunft. So gibt es einige von den großsündigen Gläubigen, die in diesem Zustand sind. Aber die verantwortlichen Ungläubigen und einige der großsündigen Muslime sind es, welche im Grabe bestraft werden.
Und der Verfasser spricht auch über die Belohnung im Grab, die der Gesandte Gottes Muhammad alaihi salatu wassalam berichtete. So berichtete der Gesandte Gottes sallallahu alaihi wasallam in zahlreichen Stellen über die Belohnung des Grabes. So gibt es im Grab Belohnung für den gottesfürchtigen, rechtschaffenen Gläubigen gibt es Belohnung im Grab. Und für einige großsündige Muslime, denen Allah vergeben hat, so werden sie im Grabe belohnt werden. Diese Belohnung ist eine großartige, besondere Belohnung und es gibt unterschiedliche Arten von Belohnungen, die es im Grabe gibt. Zu den Belohnungen im Grabe gehört zum Beispiel, dass der Grabbewohner, der Verstorbene, im Grab nicht durch die Dunkelheit des Grabes gestört wird, sondern Allah subhanahu wa ta'ala den Innenraum seines Grabes beleuchtet mit einem Licht, welches dem Licht des Vollmondes ähnelt. Es ist nicht der Vollmond, der in sein Grab hineinscheint, sondern es ist ein Licht, das ähnlich wie der Vollmond ist, welches Allah erschaffen hat als Belohnung für die Grabbewohner. So wird er nicht von der Dunkelheit des Grabes gestraft werden, aufgrund des vorzüglichen Zustandes, in dem er verstorben ist, beziehungsweise der Vergebung, die er von Allah subhanahu wa ta'ala erhalten hat. Und so gibt es Belohnung im Grabe, an die wir verpflichtet sind zu glauben. Und zu den Angelegenheiten, die der Gesandte Gottes Muhammad sallallahu alaihi wasallam berichtete, ist die Bestrafung durch die Engel Munkar und Nakir. So gibt es im Grabe eine Befragung, welche von 2 Engeln durchgeführt wird, wobei der eine Engel Munkar und der andere Engel Nakir heißt. Niemand aber soll sich einbilden, dass der eine Engel Munkar heißt und der andere Engel Nakir heißt und dass dieses bedeuten würde, dass dieser Engel, der Munkar heißt, ein böser Engel oder ein schlechter Engel wäre und dieser, welcher nicht Munkar, sondern Nakir heißt, dass dieses wäre der gute Engel. So böser und guter Engel, wie einige Leute solche Aussagen über Engel von sich geben, nein. Sondern die Engel sind allesamt rechtschaffene, gottesfürchtige, gesegnete, besondere, gläubige Geschöpfe und Diener Gottes. Diese Engel, sie sündigen nicht. Und sie sind alle gläubig, jeder einzelne von ihnen. Und sie führen jeden Befehl Gottes aus. Wir lieben die Engel und sie sind gesegnet. Für diese beiden Engel, Munkar und Nakir, sind die Engel der Befragung, welche in das Grab des Verstorbenen kommen und ihn befragen, nachdem er verstarb, für die Beerdigung vorbereitet wurde, in sein Grab gelegt wurde, sein Grab mit Erde verschlossen wurde und die Beerdigungsbesucher, diejenigen, die an der Beerdigung teilgenommen haben, sich dann vom Grab entfernen. Nach dem Entfernen von dem Grab dieser Beerdigungsteilnehmer kommen diese beiden Engel Munkar und Nakir zu dem Verstorbenen. Und sie befragen ihn im Grab. Und wie wir wissen, der Verstorbene im Grab wird seine Seele wiedererhalten. Die Seele wird wieder in den Körper des Verstorbenen hineinkommen und er wird wieder lebendig werden. Wie wir jetzt lebendig sind. So wie wir jetzt fühlen können, wie wir jetzt sehen können, wie wir jetzt riechen können, wie wir jetzt schmecken können, wie wir hören können. Wir werden unsere Sinne bei uns haben und werden lebendig sein im Grab. Doch dieses Leben nennt sich Hayatul Barzakh, das Barzakh-Leben. Dieses Leben ist nicht wie das Leben, das wir jetzt momentan leben, sodass der Grabbewohner, der lebendig ist, nicht in der Lage ist,
zu rufen, zu schreien, auf sich aufmerksam zu machen, das Grab zu öffnen und aus einem Grabe herauszukommen. Er ist dazu nicht in der Lage. Aber er fühlt, er schmeckt, er sieht, er hört, er hat seine Sinne bei sich. Er ist lebendig. Und so kommen diese beiden Engel Munkar und Nakir und sie befragen ihn in seinem Grab. Nach der Aussage einiger der islamischen Gelehrten ist der Inhalt dessen, was sie den Verstorbenen fragen: Wer ist dein Gott? Was ist deine Religion? Und wer ist dein Prophet? Und dann hat er auf dieses zu antworten. Nach der Aussage anderer islamischen Gelehrten werden diese Engel zu diesem Verstorbenen sagen, beziehungsweise ihn fragen, die Engel der Befragung. Sie werden ihn fragen sinngemäß: Was pflegtest du über diesen Mann Mohammed zu sagen? Und so hat er dann zu antworten, was er über den Propheten Mohammed sallallahu alaihi wasallam pflegte zu sagen. Der verantwortliche Ungläubige wird die richtige Antwort nicht geben können. Weder auf diese noch auf jene Frage. Dieser, seine Zunge wird wie verknotet sein, sodass er keine Antwort geben kann. Seine Zunge wird so schwer sein, dass er keine Antwort geben kann. Und es wurde überliefert, dass er antworten wird: Ich habe, aus seiner Angst heraus, über den Zustand bzw. des Anblickes dieser beiden furchterregenden Engeln von ihrer Gestalt her, werden diese antworten: Ich habe das über ihn gesagt, also über den Propheten Mohammed, was die anderen über ihn gesagt haben. So gab es einige, sie sagten über den Propheten Mohammed, er sei ein Lügner. Andere sagten, er sei ein Heuchler. Andere sagten, er ist ein Verrückter. Andere sagten, er ist ein Zauberer. Andere sagten, er sei dieses und er sei jenes. Viele Menschen haben schlechte Sachen über den Gesandten Gottes Mohammed sallallahu alaihi wasallam von sich gegeben. Ihm wird nichts anderes über die Lippen kommen, als dass er sagen wird: Ich habe das über ihn gesagt, was die anderen über ihn gesagt haben. Diese Engel werden diese Antwort nicht durchgehen lassen und werden ihm sinngemäß sagen, dass sie wissen oder wussten, dass er mit diesem antworten wird. Dann werden sie ihn bestrafen mit einer starken, harten, qualvollen, schmerzhaften Bestrafung im Grabe. Für diese beiden Engel Munkar und Nakir, diese sind die Engel der Befragung und sie befragen den Gläubigen und den Ungläubigen. Der rechtschaffene, gottesfürchtige Gläubige, der die Pflichten verrichtete und die Sünden unterließ, er wird darauf aber die richtige Antwort geben können. Dieser, wenn er diese Frage bekommt, er wird daraufhin eine Antwort geben, welche zutreffend ist. Nach der Aussage einiger der islamischen Gelehrten, wo die Frage nach seinem Gott, nach seiner Religion, nach seinem Propheten ist, wird dieser sinngemäß sagen, dass Gott sein Herr ist, der Islam seine Religion ist, dass Mohammed sein Prophet ist. Und nach der anderen Aussage wird dieser bezeugen, dass es keinen Gott außer Allah gibt und dass Mohammed der Gesandte von Allah ist. Und so wird er dann anschließend auf diese Frage großartige Belohnung im Grabe erhalten. Für heute, insha'Allah subhanahu wa ta'ala, bis hierhin, wir sprachen über die Bestrafung im Grab, über die Belohnung im Grab, wir sprachen über die Befragung durch die beiden Engel Munkar und Nakir, sprachen über die Bedeutung, die zusammengefasste Bedeutung des Glaubensbekenntnisses und haben etwas der Abstammung des Gesandten Gottes Mohammed sallallahu alaihi wasallam erwähnt und dass er in Mekka geboren wurde und dort und in Al-Medina verstorben und beigesetzt wurde und dass er ausgewandert ist nach Al-Medina und werden insha'Allah subhanahu wa ta'ala nächste Woche fortsetzen mit Erklärung weiterer Begriffe von den Begriffen, die wir erwähnt haben, diese, die der Gesandte Gottes Muhammad alaihi salatu wassalam berichtete, verkündete und wir verpflichtet sind, an diese
Angelegenheiten zu glauben. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ich erinnere mich selber und ich erinnere euch daran, fordere mich selber auf und fordere euch auf, das Wissen von Ahlus Sunnati wal Jama'a unter den Menschen zu verbreiten. Dieses Video, liked es, teilt es, abonniert diesen Kanal, drückt auf die Glocke, damit ihr immer informiert werdet. Verbreitet dieses unter euren Freunden und Bekannten und Verwandten, damit die Informationen des islamischen Wissens, welche für das Diesseits und für das Jenseits von Nutzen ist, unter den Menschen verbreitet wird. Möge Allah subhanahu wa ta'ala euch von den Früchten des Paradieses zu essen geben. Wa barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ونتعلم علم الدين على نهج الصالحين بطريق المفلحين تنبنى الأوطان. ونتعلم علم الدين على نهج الصالحين بطريق المفلحين